Pass auf, die müssen mer da rein tun. Aha. Stelle das Datum auf der Marke ein. Ja, sollte gar nicht so schwer sein, oder? Geht das? Ach so, ach so. Die Nummer wieder. 1527. Halt, Moment, en Fünfer brauchen mer. Ja? Ach so, en Punkt hammer aa noch. Na gut. Ja, Nick. Vor dem Nick. Aber jetzt hammer einen Korken und einen weißen Adler, für was auch immer. Weißer Adler. Na, da geht er net hin, oder? Is das vielleicht a Schild? Na, kann ich mir net vorstellen, oder? Natürlich net. Das Schild, wie gesagt, is wahrscheinlich im Museum drin. Pass auf, jetzt müssen mer. Können mer den? Na, da her net, oder? Kann ich mir net vorstellen. Was hammer gehabt? Ach so, Moment. Genau, jetzt hätt mer das vollständig. Und haben wieder Rätsel. Jeder Korken hat sein eigenes Gewicht. Setze die Korken so ein, dass alle Knöpfe heruntergedrückt werden. Wenn alle Knöpfe heruntergedrückt sind, öffnet sich das Schloss. Logisch. Und jetzt? Ach so, ich muss die Korken draufsetzen. Wie nemm ich die? Ach so. Per Drag and Drop. Vogel. Is denn der leicht oder schwer oder ich weiß net? Der wird angedruckt. Wie schaut's mit dem aus? Nix so. Langt aa net, nemme mer mal den da. Unten. Wie weit geht der? Der geht aa. Wie schaut's mit dem aus? Ja, war doch einfach. Gut. Ach so, Schild, natürlich. Der Ampfel. Was is eine Aale? Wo is denn eine Aale? Ach, das Ding da. Dann hammer eine Banane. Ja, Banane. Gut, seh ich im Moment noch net. Wie wär's denn mit einem Würfel? Aa net. Dafür eine Zange. Dann hammer wieder, was hammer? Zwei Schmetterlinge. Da is der erste. Das war die zweite Schleife. Was? Nein, die erste Schleife. Ein Fernglas. Noch eine Schleife. Das war der Rasierer. Ein Schriftzeichen. Was is denn damit wieder gemeint? Zweiter Schmetterling. Ein Springer. Da ist die Banane. Ach, das war der Würfel. Ach so, gut. Ja, dann hammer noch en Springer und das Schriftzeichen. Das war das da. Fehlt grad nur der Springer. Da ist er. Ja, und dafür kriegen wir das Schild. Also das Schild kriegen wir doch nicht im Museum, wie ich gesagt hab. Hätt ja sei könne, ne? So, dann kriegen wir das Schild. Was haben wir sonst alles gefunden? Grad das da. Setzen wir halt einmal da ein. Mal schauen, ob das Tor aufgeht. Tut's auch. Die Eichengasse. Drei Wege. Da geht's zur Mühle, da geht's zum Funkturm und der Pfad zur Kirche. Als erstes schauen wir uns das Ding an. Reifen? Ach, natürlich. Hat doch jeder in der Hosentaschen. Nicht das? Passend. Ein Hebel, ja, haben wir natürlich auch dabei. Oh, da wieder. Was mit einer Kühlerfigur könnte ich die Motorhaube öffnen? Und den können wir so nicht öffnen. Ja, da haben wir wieder Hintergrundmaterial. Puzzleteil. Was war denn das? So, und sonst haben wir nix, oder wie? Schaut nix aus. Puzzleteil. Ja, pass auf, bevor ich zurückgehe, schau ich erst mal zur Mühle. Die alte Wassermühle ist vollkommen eingefroren. Der Fluss ist zugefroren. Ja. Wenn ich nur einen Eisbohrer hätte. Ja, und dann? Dann wir dann fischen, oder wie? Das Rad läuft nicht, ja, ist logisch. Was für ein Ventil haben wir? Ein Frosch schon wieder. Ach so, das Ganze funktioniert erst, wenn die Mühle wieder im Gange ist. Das heißt, wir müssen erst irgendwie das Eis aufbrechen. Mit den Granaten wahrscheinlich nicht. So, dann werden wir als nächstes zum Funkturm schauen. Okay. So, was haben wir denn da jetzt außer? Der Siegelstempel. Aha. Ja, natürlich. Natürlich war's wieder der Maskierte. Gesehen hab ich keinen. Ach so. Der lässt uns nicht ganz vorbei. Das heißt, wir müssen später vorbeischauen. Was, die Eiche versperrt den Weg zur Kirche. Und da können wir nicht drüber steigen? Aha. Halsbandfragment. Was, auf dem Friedhof findet man einen weiteren Studenten. Ja, da müssen wir uns erstmal. Moment. Gut. Jetzt müssen wir erst einmal, pass auf, wir haben wieder einige Teile gefunden. Halsbandfragment. Jetzt ist die Frage, gehört das da hin? Wahrscheinlich. Genau, fehlt uns noch zwoates Teil. Und da fehlt, was haben wir noch? Ein Puzzleteil. Da haben wir nichts mehr gehabt, außer den Duft der Rose. Können wir das? Da schau her. Was, klicke auf die Ringe, um sie zu drehen. Benachbarte Ringe werden mit sich mitdrehen. Dreh alle Ringe so, dass ihre Öffnung nach links verweist. Nach links. Hier nach links. Was? Noch mehr Runden. Nach links, hat er gesagt. Ach so, genau. Da ist so ein Bolzen. Ja, Moment. Wie soll ich denn den da rumkriegen? Was passiert denn da? Nix. Und wie mach ich das mit dem Innern? Ja. Hört sich schon mal gut an, jetzt rauben wir aus die Bude. Ach, natürlich, im Tresor liegt der Eisbohrer, logisch. Und sonst nix mehr, oder wie? War das alles? Was ist mit der Kohle? Die kann man doch mitnehmen. Den Stempel brauchen wir nicht, oder? Na. Jetzt, Moment, jetzt möcht ich schnell mal das Puzzleteil einsetzen. Das gehört nämlich da hinten rein, oder? Na, halt da. Klangt das schon? Wahrscheinlich nicht, oder? Ja, da fehlen uns noch zwei Teile. So, dann tät ich mal sagen, wir gehen zur Mühle zurück, um Eis zu bohren. So, schauen wir mal. Oh, was gibt's jetzt? Sprengstoff. Ach so, na gut. Haben wir auch dabei.